Am frühen Morgen in Israel. Jeder muss seins runterschleppen ins Auto, was er mitnehmen muss, und dann geht es voran. Und zwar wollen wir erstmal auf die 90. Die 90 ist die längste Straße in Israel, von der Nordgrenze, von der Grenze des Libanons, durchgehend durch ganz Israel, durch das Palästinensergebiet, am Toten Meer vorbei, bis runter nach Ella zum Roten Meer. Die Straße ist an und für sich gut ausgebaut. Der Letzte macht das Licht aus und dann geht's los. Da hat er schon. И куда мы поедем? В Израиле? Мы едем сперва на Мертвое море. Будем ехать по дороге номер 22. Севера. Поедем через Израиль на юг. Ты был уже на самом севере. Да. Было возле ливанской границы. Теперь Правильно. Ты будешь самая южная точка Израиля. Это Эйлат. Называется это город. Эйлат, да, город на Эйлат. Красное море. На Красном море, да, конечно. И вот мы проедем через... Ты был и на крайней точке на севере, и будешь на самой южной точке Израиля. И мы проедем через Мертвое море и через пустыню. Да, пустыня Негев. Правильно. Будем ехать через пустыню Негев по 90-й дороге. Дороге номер 90. Да, правильно. И там есть ядовитые змея. Ядовитых змей? Змей, правильно. Достаточно в Израиле. Но мы им не мешаем, они нам не мешают. Все будет нормально. И который час теперь? 8? Сейчас 5 часов 20 минут. 4. Und nun die ganze Zeit da also im Auto sitzen. Laut Navi-Anzeige 5,29, dann 5,25 und im Endeffekt 5,24. Naja, sagen wir es mal ehrlich, die ganze Zeit dort im Auto zu sitzen, und es ist schon ein bisschen anstrengend. Aber wir haben auch unterwegs einiges zu sehen bekommen. Ja, und hier zeigt nun mal unsere Grafik, wie es von Akko losgeht. Also da zunächst über die 2, dann die 23, die 23 ist durch den Tunnel durch und dann auf die 79, von der 79 auf die 60 und dann auf die 71 und dann geht es los auf die 90. Also die 90 ist meines Erachtens dort durch Israel die längste Straße, meines Erachtens immer ein Prachtstück. Gut ausgebaut, gibt's gar nichts. Wir werden das alles im Einzelnen sehen. 200 километров в час на юг. 450. Да. Все машины стоят. Осторожно, едете осторожно. Наша машина перегоняет. Ja, also auf die 79 drauf und ihr seht ja schon, wie das da ist. Nazareth ist angekündigt. Eine der
am meisten genannten Orte des Christentums, aber nicht nur des Christentums alleine, des Judentums und aber auch des Islams. In diesem nicht gerade großen flächenmäßigen Bereich entstanden, man kann es kaum glauben, 3 Weltreligionen, die alle 3 in ihren grundlegenden Erklärungen haben: Achtung vor dem anderen, Humanität. Und was machen sie? Oder sieht es ganz und gar andersrum aus, dass die Religionen benutzt werden, wozu sie an und für sich auch geschaffen wurden? Wir wollen das mal nicht vergessen. Religion ist ein Werkzeug. Und ich möchte das mal den Zuschauern überlassen, in welchen Händen die Religion ein Werkzeug ist. Мы все равно выедем с одной стороны просто от дороги. Мы в город заезжать не будем. Мимо. Мы были с Людой и Сашей поцарились. Так, и там еще раз. Вот это хорошо сделали Израиле. 2-3-4 раза показывают, куда мы поедем. Нет, мы поедем прямо. А это на Тель-Авив направо, а налево на разворот Твери. Где озеро Кинерет, где мы тоже когда-то, где Муссолини и Гитлер построил церковь. Правильно. Церковь Благовещения. И такое заводня не показывают. Там одеяло лежит, да? На алтаре. Да, там написано. Правильно. Они не дали, там. Да. Это и такое нельзя показать. Немецкого и итальянского это. Василий, не веди пропаганду. А вот я ему показывал, он видел. Я ему говорю, там закрыто полотенчиком. На 2 языках писали там? Наверное, я не знаю. Я лично не видел. Я читал за это, что оно действительно... Вот впереди шеллинг будет приготовлен. Я только снимал, где лежит одеяло. Вот одеяло, да, под одеялом там... Правильно. Вот, смотри, мы будем ехать через Нацерет. Это святой... Еврейское слово. Шелли. Нацерет. Назарет. Назарет. Или Назарет. В христианстве, этом городе, почему он очень ценится как... Der biblische Ort in aller Welt bekannt, Nazareth am frühen Morgen. Ganz herrlich. Und die Aufnahmen auch ganz herrlich. Von ferne hört man das Läuten einer Glocke. Es war an dem Morgen direkt angenehm zuzugucken auf Nazareth. Ein bisschen am Hügel gebaut, aber auch deutlich zu sehen, hochmoderne Wohnungen neben, sagen wir es mal ehrlich, älteren Hütten. Ne? Wahrscheinlich sind diese Neubauten Ausdruck der Israelisierung von Nazareth. Und ich kann mir vorstellen, dass das den Arabern nun absolut nicht gefallen wird. Obwohl es an und für sich schön aussieht, sagen wir es ganz ehrlich. Und vielleicht ist das auch ein Moment oder ein Antrieb, die Israelis rauszuschmeißen. Und da werden sich dann solcher Werkzeuge wie Hamas bedient. Was anderes ist Hamas nicht. Hamas existiert nur durch die Vergewaltigung der Araber durch Israel. Gewiss steht jetzt wieder in den Kommentaren, und das ist an und für sich auch zu verstehen, warum bei solch schönen Bildern von der Stadt Nazareth Politik reinzubringen. Muss denn das immer sein, dass man da Politik reinbringt? Tja, umgekehrt die Frage, ist denn irgendetwas, was wir machen, ohne Politik? Naja, lassen wir das mal, fahren wir mal weiter auf der 60 in
in Richtung zur 71 und dann auf die 90. Da gibt es noch eine ganze Menge zu sehen. Aber es ist auch wieder mit Politik. Вот, видишь, мы выезжаем на 60-ю дорогу. Вон впереди сейчас будет Шелет, еще раз снимешь. Шелет это дорожный, как это, плакат или как. Афула 11 километров, Тель-Авив 108 километров. Это была дорога здесь очень узкая, вот туда опасная. И вот прорубили такой туннель под городом Назарет. Тоже вверх ничего нет. Что это, наверное? Дорого. Дорого, да. Правильно. Люди летают. Вон, смотри, видишь, подогревать. Вот так. Он может им самолет опустить. Ты видишь, удачно сегодня мы Вот это попали. не маленькие, а? Баллончики. Это опасно на нем летать, пробьется. Was uns dort aber auf dem Weg auch alles begegnete, war erstaunlich. Сидят, ждут. О, там людей много. Hier starten Heißluftballons. Смотри, много людей там. О, не, я такое не хочу. Я такие экстремальные не надо. Вау. Поставить не по порядку. Мы едем на Бейт-Шан. Сейчас мы подъезжаем Auf der 71 in Richtung zur 90. Hier noch vorbei an einem Staatsgefängnis, aus dem in der letzten Zeit 6 Häftlinge entflohen sind. Этой дороги через туннель вот сюда на Афулу и потом по этой на 71-ю дорогу и мы поехали на Бейт-Шан. На 90. Да. Но мы не поехали на Бейт-Шан, мы вот сюда доехали до тюрьмы, свернули сюда и выехали на 90-ю вот здесь. Вот здесь выехали на 90-ю. И потом поехали вот так вниз. Да. Все. Немножко заправимся, наверное, и потом поедем дальше. Чтобы у меня до Элата уже было. Смотря какой восход солнца. Сейчас там будет наверху интересный ракурс. Видишь, восход солнца. Сейчас мы на мост поднимемся. Sonnenaufgang noch dazu. Und dann sind wir am Tanken. Hau ruck. Заправляем, выставили машину. Да, все бесплатно. Сразу заправили, главное вовремя убежать. И все будет хорошо. Wir haben vorsichtshalber getankt, aber ich muss auch ganz offen ehrlich sagen, wir hätten auch in der Wüste tanken können. Also das wäre gar nicht mal so abwegig gewesen in Israel. Also das ist möglich in Israel, gibt's gar nichts. Ein herrlicher Sonnenaufgang und wir fahren und fahren. Восход солнца вручную. Die Sonne scheint nur ein kleines bisschen mehr. An der Straßenkreuzung jetzt. Und dann kommt das Schild in Richtung auf die 90. Иерусалим. 90. Это выезжаем на 90-ю дорогу. So, und nun wird's an der Karte nochmal angezeigt.
Bis zum Toten Meer geht es jetzt. Nun haben wir es geschafft. Auf der 90. Und jetzt geht es voran auf der 90. Und da dauert es gar nicht mehr allzu lange. Da kommen wir an eine Kontrolle. Через Палестину. Да. Там досмотр какой-то, а мы едем War das hier gewesen oder war das weiter weg? вправо, тоже вот. Aber ich erinnere mich, irgendwie stand in dem Palästinensergebiet noch ein, sagen wir, zerschossener Panzer am Straßengraben. Oder ist der jetzt weggeräumt? Also ich kann mich noch deutlich daran erinnern, dass da ein Panzer stand. Aber wo? Diesmal sehen wir ihn nicht. Vielleicht ist er weggeräumt. Вот это вот израильские, на желтом фоне израильские номера, а на зеленом и на белом Rechts im Bild ist eine Dattelplantage. палестинские. Сейчас, Maschine. да, уже палестинские машины. Здесь Посол России был вызван в иранский МИД, где ему сказали, что Кремлю придется скорректировать свою позицию. Бейт-Араба. Направо первая Hier rechts geht die 1 ab in Richtung Jerusalem. Налево. По-английски писали «Мертвое море». Мы ведем по 90, а направо это дорога номер 1. Да, теперь. Дороги мы 2 часа 40 минут. И проехали мы 170 километров. И «Мертвое море» видимо. Да, вот впереди Мертвое море. А сбоку финики растут. Заедем на заправку немножко. А? На пару минут заедем на это. Он Jetzt wird es фотографирует. lebendig. Paulaner und hier liegt die Milch für den Kaffee. Da unten mal sehen, was ist drin. Tja, ich erlaube mir die humorvolle oder provokatorische Frage, wer eigentlich die Kamele sind. Die da liegen oder die da stehen? Wie ist denn das zu erklären? Hm? Hier ein Bus aus Jordanien. Die Leute kamen hier perfekt mit amerikanischen Dollars und die wurden auch in Israel alle gleich eingenommen. Also da gab es gar keine Schwierigkeit. Also nicht, dass die etwa gesagt haben, die Israelis, geht mal erstmal zur Bank, tauscht das erstmal ein in Shekel, wir nehmen nur Shekel. Nein, weiter geht es auf der 90 in Richtung Elat. Eine äußerst gefährliche Einfahrt zum Toten Meer. Reifen sollen dort zerschnitten werden und so. Ich glaube, das war ganz und gar zahlungspflichtig. Ich kann es aber nicht hundertprozentig mehr sagen. Nun geht es los. Totes Meer und erstmal kräftig zahlen. Erstmal fürs Parken bezahlen, dann noch für den Eingang dort bezahlen
und dann im Endeffekt ins Wasser. Salzwasser. So ist es richtig. Und gleich geht es mit der Zahlerei weiter. Der Polina kramt hier die Mäuse zusammen und dann geht es rund. Damit das nun auch alle richtig kapieren, ist hier gleich so eine Warntafel, möchte ich mal sagen. Und zwar besondere Regeln der Sicherheit für die Badenden im Toten Meer. Und da hatte ich es doch mit der Regel Nummer 2 Schwierigkeiten. Und ich habe mir Salzwasser ins Gesicht geschüttet. Das war eine Hudelei. Sofort an das Süßwasserding run und das abgespült, das war gar nicht mal so einfach. Also, ich kann hier bestätigen, wer gegen die Regeln verstößt, hat Hudeleien. Ui, was war denn hier los? Das Wasser ist weniger und weniger geworden. Der Wasserspiegel im Toten Meer ist ganz schön gesunken, das ist zu sehen. Und hier sehen wir nochmal eine Rutsche. Und vor nicht allzu vielen Jahren war diese Rutsche noch, wie mir die Russen erzählt haben, in Betrieb gewesen. Also ganz schön was verloren, ne? Und da gibt es auch jetzt momentan Ideen, einen Kanal zu graben vom Roten Meer und zusätzlich vom Roten Meer Wasser in das Tote Meer reinzulassen, um den Wasserspiegel wieder anzuheben. Aber so ganz richtig ist man da sich von ökologischer Seite noch nicht einig, was dort passieren könnte, wenn man minder salzhaltiges Wasser in das Tote Meer einleitet. Aber trotz aller Regeln und dass der Wasserspiegel ganz gewaltig gesunken ist, es war ganz herrliches Baden im Toten Meer und da wurden Leute aus Venedig getroffen, natürlich Russen. Also mir schien, an diesem Tag war das Tote Meer komplett in der Hand der Russen.